Stadtgespräch. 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 Hallo meine Damen und Herren zum Stadtgespräch. Bei mir zu Gast hier im Kölner Haidt ist Monika Kampmann, die Liedermacherin. Hallo Frau Kampmann. Guten Tag, Frau Riefert. Schön, dass Sie da sind. Ich freue mich auch sehr. Sie sind 1946, am 19.07.1946 geboren. 7:10 Uhr? 7:10 Uhr. Hat das eine besondere Bedeutung für Sie? Für mich ja. Viele Menschen wissen nicht, wann sie geboren sind. Ich wurde immer vorher, bevor ich zur Schule ging, noch gratuliert. Und das fand ich also sehr praktisch. Das heißt, Sie können auch genau Ihren Aszendenten ausrechnen? Nein, das habe ich noch nie gemacht. Ich könnte es sicherlich, ich könnte es mir ausrechnen, ich weiß es aber nicht. Werden Sie es machen? Kann ich versuchen. Ihre Anregung ist das vielleicht wert. Ja. Okay. Wo sind Sie denn genau? In Köln sind Sie ja geboren. Ja. Wo sind Sie denn genau groß geworden? Ich bin in Lindenthal geboren, im Anna-Krankenhaus, heute ein Altenzentrum. Bin dann groß geworden auf der Venloer Straße, im Friesenviertel, bin auch in die Genterstraße in die Schule gegangen. Dann kam ein Schulwechsel, noch in der Grundschule, da sind wir nach Nippes gezogen, Köln-Nippes. Bin ich da noch ein halbes Jahr in die Schule gegangen und in Nippes habe ich also Großteil meiner Kindheit, auch meiner Jugend praktisch dann verbracht. Komisch, ich habe Sie nie da gesehen, dabei komme ich aus Nippes. Ach, das ist sehr interessant. Ja, am Nippeser Markt hätten wir uns mit Sicherheit treffen müssen. Jetzt sind Sie ja nicht nur Liedermacherin, sondern auch, ich habe das jetzt eben so salopp gesagt, auch Oberstudienrätin, Ja, so ist es. schon seit einiger Ja, Zeit. seit vielen Jahren, ja. Das heißt, Sie haben auf Lehramt studiert, und zwar Mathematik und Pädagogik. Und wie kam dann dieser Bogen, wie wurde der Bogen gespannt, erstmal zur Sängerin, zum Gesang, zur Musik? Also ich wollte immer schon Lehrerin werden, daran ist meine Grundschullehrerin insofern schuld, in Anführungsstrichen, auf der Genterstraße. Und zu Hause wurde musiziert. Also Lehrerin wollte ich werden, das war das eine Bein. Und dann wurde zu Hause musiziert. Mein Vater war seit seinem 17. Lebensjahr im Mandolinenorchester und hat doch die Mandola gespielt. Und zu Hause, früher war das ja so üblich, da kamen also Freunde, der eine spielte Gitarre, der andere die Mandoline und Mandola dazu, die sangen dann dazu. Und das fand ich einfach toll. Ich wollte einfach Gitarre auch lernen. Und zwar deshalb Gitarre, weil ich dazu singen konnte. Also nicht Flöte. Flöte hatte ich in der Grundschule natürlich auch gelernt. Aber das war so schlecht, man konnte nicht singen dazu. Und so konnte ich also beide Momente also miteinander kombinieren. Da die Schule und da eben diese Musik. Und so ging das immer praktisch hin und her, bis dann die Musik so überhand nahm, dass ich denke, so jetzt ist es eigentlich nicht nur mehr Hobby, sondern ich müsste eigentlich auch mal rausgehen. Bin ja auch jetzt 6 Jahre dann rausgegangen, habe mich beurlauben lassen. Aber was war das genau für ein Punkt? Wann fing das an, da Sie gesagt haben, jetzt wird mir das zu viel? Denn das müsste ja schon so dieser Drehpunkt gewesen sein, jetzt geht es in das Professionelle rüber. Ja, genau. Und wann geschah das? Das war ja im Tanzbrunnen. Das war im Tanzbrunnen, das war vor 30 Jahren, als ich wieder anfing, da auf der Bühne zu stehen. Als Kind stand ich natürlich dann auch da oder spielte Gitarre, sang dazu. Ja, und dann vor 30 Jahren, und das war, mein Vater war das eigentlich schuld in dem Sinne, indem er am Tanzbrunnen spielte, sonntags vormittags eine Matinee-Veranstaltung mit dem Orchester. Und ich wurde gefragt, ganz salopp, ob ich da einfach singen wollte. Und denke ich, warum soll ich nicht am Tanzbrunnen singen? Ich sang damals Folklore-Titel, das machten viele meiner Kollegen und Kolleginnen. Das hatte auch den Grund, ich selbst wusste immer, was ich sang, die anderen wussten es nicht. So konnte man auch Gefühle rüberbringen, Liebeslieder singen in Russisch oder in Spanisch. Und ich wusste, was ich sang. Nur in Deutsch habe ich mich noch nicht getraut. Und das war eigentlich der Anfang. Wobei, wenn ich da ganz kurz reingehen kann, wobei das ja auch so ist, man singt ja in der Regel so, dass man etwas erzählt und eigentlich verstanden werden will. Ja, Insofern macht man sich ja vielleicht auch... Die Stimmung kam dann schon rüber. So. Und ich habe dann aber auch dann schnell gemerkt, dass also die Folklore, es war gut, durch die Reisen ergriff man immer wieder neue Themen und neue Titel auf. Ja, und dann kamen dann doch eigene Sachen hinzu. Ich habe dann alles aufgegriffen, was so auf mich zukam, von Kollegenseite, von Freundesseite. Themen, die mir sympathisch waren, die habe ich dann, so habe ich die Texte einfach vertont. Ich möchte aber nochmal zurückgehen, und zwar zu der Tanzbrunnenzeit. Versuchen Sie doch da nochmal diese Atmosphäre so ein bisschen zu beschreiben. Was war das für ein Abend oder für ein Erlebnis? Das war ja ein Vormittag, das war am Sonntagvormittag. Genau. Es war also hell, es war wunderschönes Wetter und ich wusste ja, dass ich aufgehoben war. Es ist ja nicht ganz einfach, da am Tanzbrunnen zu singen. Das fing ja praktisch dann wieder neu an für mich, bei so vielen Menschen auch, die da flanierten. Und da fühlte ich mich aufgehoben. Es waren auch viele Freunde da, auch Freunde meines Vaters, die dann Angehörige von Orchestern, Spieler waren. Ja, und dann war ja das Merkwürdige dabei, ich vermute, dass Sie das ansprechen wollen, Udo Werners Talentprobe. Da habe ich mich natürlich nie beworben, da hätte ich überhaupt keinen Mut zu gehabt, mich da zu bewerben. Wenn da 4000 Menschen waren und dann hieß es, eine Frau kommt auf die Bühne, ausziehen. Und ich denke, um Gottes Willen, niemals bewirbst du dich da. Und dann war der damalige Leiter des Tanzbrunnens, der hatte mich da gehört und sagte,
ach, wollen Sie da nicht mal singen? Ich sage, ich bei Udo Werner? Nie und nimmer. Doch, ich will den Udo Werner schon so beeinflussen, dass der das nicht mit Ihnen macht, dass der nicht ironisch wird oder so. Und dann sage ich, gut, dann probiere ich das. Und es war eine Herausforderung für mich. Ich hatte dann damals, das war 76, so einen Patchwork-Rock an, so Jesus-Latschen da und die wusste, dass die Leute ja ausziehen, schrien. Und da habe ich den Schuh einfach genommen und habe den hochgehalten. Das war für mich Ausziehen. Und da war es als ich den ersten Ton gesungen habe, war es mucksmäuschenstill. Und ich habe ja die Entwicklung bis heute hin verfolgt. Man geht ja eigentlich dahin, dass man ausbuht und den Rücken dreht und das hat ja derartige Formen angenommen. Und eigentlich bewirbt sich auch jemand nicht unbedingt, um da gut singen zu können. Es ist also einfach eine Attraktion, das ist ein Ereignis jetzt mit dem Linus und also heute nie und nimmer mehr. Also diesen Mut, den ich damals hatte, dass ich da hingegangen bin, ist für mich heute noch erstaunlich, selbst nach 30 Jahren. Ja, welches Lied haben Sie vorgetragen? Ich habe ein Lied gesungen, was total falsch war. Ich hätte eigentlich was Peppiges, was Rockiges singen müssen, Canario, von einem Kanarienvogel, der singt, der zwitschert. Das war ganz lustig, ein spanisches Lied. Aber ich habe gesungen La Mama, was Charles Aznavour bekannt gemacht hat, die Mutter, die da stirbt. Ich fand das so traumhaft, dieses Lied. Und dann ein russisches Liebeslied. Und das war natürlich, die waren still, sie klatschten wirklich begeistert, aber gewonnen habe ich damit natürlich mit dieser Kategorie von Liedern nicht. Ne? Naja, aber immerhin haben Sie die Leute ganz ruhig gestellt. Das war erstaunlich, ja. Wer weiß, wie das mit einem anderen Song gewesen wäre. Wahrscheinlich, ja. Würden Sie jetzt noch mal so eine kleine Kostprobe geben, in Erinnerung daran? Dieses Canario. Un poquito cantas, un poquito ballas, un poquito lelola, como un canario. So in dieser Richtung. Mhm. Okay, und dann war das aber auch für Sie langsam klar, dass dass das sehr wichtig für Sie wird, die Musik in Ihrem Leben. Über uns zu fahren, Kostprobe. Ich hätte ja La Mama singen müssen, aber ich meine, und alle kamen sie aus Roma und aus Napoli. Und der stand schlimm um La Mama, so ungefähr in der Richtung, ne? Aber wie gesagt, okay. Sie haben mich eben was gefragt, bitte wiederholen Sie eine Frage nochmal. Ja, ich war in der Mama so vertieft ja, jetzt. Das ist ja auch schön. Wie es von da an weiterging, da wurde Ihnen ja allmählich klar, Sie haben auf jeden Fall ein Charisma Ja. und können die Leute für sich einnehmen und begeistern und möchten da auch nicht mehr weg, sondern vielleicht sich weiterentwickeln und auch ein paar andere Texte dann finden, was Sie auch getan haben. Es kamen die haben. Hochdeutschen dazu. Es fing dann 78 dann noch an durch die Bekanntschaft mit Gerold Kürten, der Lieder sammelte, alte Kölsche Lieder sammelte und mit dem ich mich dann befreundete. Und der sagte, sing doch mal Kölsche Lieder. Alte Kölsche Lieder, komme ich überhaupt nicht dazu. Das war ja verpönt damals. Ich weiß nicht, ob Sie das noch wissen, in der Grundschule ja, im Gymnasium nein. Und aber irgendwie ergab es sich dann doch und so sang ich also sowohl Hochdeutsch, Folklore als auch alte Kölsche Lieder und dann kam das Badentreffen. Das war ein ganz entscheidender Punkt, glaube ich, für mich. Das hatte, glaube ich, Moment 78 war ich ja selbst da, 76 war es zum ersten Mal. Das war also ein Treffen von Liedermacher und Liedermacherinnen in Nürnberg mit einer wunderbaren Kulisse in kleinen Nischen und noch einem großen Platz. Und da konnte man sich bewerben. Ich hatte das 76 in der Zeitung gelesen, habe mich dann 77 beworben, bin auch eingeladen worden, aber da kam mir die Reise mit meiner Schwester nach Costa Rica dazwischen. Und da habe ich gesagt, nee, nach Costa Rica ist eine einmalige Chance, da auf eine Missionsstation. Und dann verschiebe ich das und dann bin ich 78 zum ersten Mal dahin. Es waren auch eine riesen Kulissen, auch kleine Nischen. Ich sang Hochdeutsch, ich sang ein Stückchen Kölsch. Ich war, 3, 4 Frauen waren da vielleicht. Es waren also kaum Frauen da, praktisch nur Männer. Und es war auch da wieder eine Herausforderung, als Frau auf der Bühne zu stehen. Das gab es damals nicht. Aber ich gehe da auch noch mal wieder kurz zurück. Kölsch war verpönt in der Zeit. Kölsch war in der Zeit verpönt. Ich habe 78 das erste Lied gesungen, Alt-Kölle, von dem kleinen Gästchen hier aus der Altstadt. Und ich habe mich mit diesem so angefreundet. Ich fand das einfach so toll. Und allmählich bekam ich da Geschmack dran, an der kölschen Sprache, an den kölschen Liedern. Es fing ja Bab an, im Blackfish fing an. Es gab es nicht in Schulen. Es gab es mal in der Grundschule, diese kleinen Heftchen Alt-Köln, die da rauskamen, wo dann so Sketche einstudiert wurden oder kleine Lieder gesungen. Aber es war einfach verpönt. Karneval ja und dann nicht mehr, im Gegensatz zu Bayern. Ne? Und da habe ich dann einfach mich dann da durchgewurstelt. Und wenn dann hieß, oh, du bist Lehrerin? Ja, kannst du nur aus der Grundschule kommen. Also wenn man sowas machte, Grundschule. Es war in den 78er Jahren so. Das war einfach und das niveaulos war, das passte, oder? wunderbar, das passte. Vom Gymnasium.
Dann noch Mathematik, das geht nicht. Und so wurde ich also auch in Schubladen einsortiert. Und ich habe mich immer dagegen auch gewehrt und bin meinen Gang einfach gegangen, ne? Bis heute. Welchen Inhalt hatten die denn, diese Texte, diese Kölschen Damals Texte? waren es alte Kölsche Lieder, also Stimmungslieder, das alte Kölner Bild, dann die Lieder wie die Kajas Nummer 0, die man auch im Karneval sagen. Das ist ja immer die Sache mit den Kölschen Liedern so, die werden durch den Karneval eigentlich bekannt bis zum heutigen Tag, werden aber im Laufe des Jahres gesungen. Das bekannteste jetzt ist der Stammbaum, das singen Kinder mit einer großen Begeisterung. Das wird im Karneval gesungen, aber auch sonst, weil Köln eben so eine Stadt ist mit vielen Ausländern. Und es gibt ja nicht nur kölsche Menschen in Köln. Und das ist eben, diese Lieder waren auch damals, ja, und dann kamen wieder neue Menschen, die mir einen Anstoß gaben, zum Beispiel Dr. Hilgers, unser, ich sag jetzt mal Kölsch-Professor, der sagt, hören Sie mal, Sie müssten eigentlich mal eigene Sachen machen. Ja, nur habe ich ja nicht geschrieben. Ich hatte immer Ideen. Und Ideen hatte ich dann, indem ich wieder jemanden traf, der das auch umsetzte. Und das ist Dr. Berzau, Pute Doktor aus Köln-Rehl, der ja auch hier sehr bekannt ist in Köln und kommt aus Magdeburg, kein Kölner. Und den habe ich gebeten, Bettina Wegners Lied Kinder für mich ins Kölsche zu übertragen. Und man kann nicht, übertragen heißt nicht wörtlich übersetzen, man muss es in die kölsche Sprache einführen. Ja. Und so fing das also mit den anderen Liedern an. Da gibt es also Themen, die die Umwelt besingen, die um Kinder sich drehen, um Gleichberechtigung von Mann und Frau, Mütterrolle, ganz unterschiedliche Sachen. Aber da haben Sie dann auch langsam angefangen zu schreiben, selber zu schreiben? Nein, ich habe nie selbst geschrieben. Ich habe entweder Sachen aufgegriffen, zum Beispiel so ein Lied wie von Bettina Wegner, wo ich dachte, das könnte noch intensiver in der Sprache werden. Oder ich habe Ideen beigesteuert. Könnten wir mal über Kinder was schreiben? Kinderausdrücke. Also Köln ist die Stadt, war ja viel auf Mundart-Festivals unterwegs in Deutschland, die so viele Kinderausdrücke hat. Wir haben 60 Kinderausdrücke gesammelt, wie keine andere Stadt. Und das macht natürlich auch so eine Sprache und so ein Lied dann auch lebendig und reizvoll. Oder der Heimatverein Altköln sagt, auch zum Muttertag können Sie doch was singen. Wir geben Ihnen ein paar Texte. Ja, Texte, ging es um Mütterchen und Blümchen und der einzige Tag im Leben der Mutter, der so besonders schön ist, sage ich, also ich singe gerne ein Lied, aber das kann ich nicht. Ich habe eine Idee. Bin ich zu Henna Berzauer? Henna, ich habe eine Idee. Lass uns die Mutter mal selbst sprechen. Ich habe der Mam von Jestans allein gesprochen, sie seht. Und dann fängt die an zu erzählen. Ich habe in der Teschen Fuß gemacht, bin immer nur der ungere Weg gegangen. Und für den Rautzahn habe ich mit Ja gesagt. Ne? Für was? Für meine Ruhe zu haben, habe ich meist Ja gesagt. Ne? So, und das ist dann die Lebensgeschichte dieser Mutter. Ob die heute auch noch lebt, so endet das Lied dann nachher. Ne? Das ist was zu diesem Anlass entstanden ist. Das heißt, da haben Sie dann angefangen, selber Texte Ideen zu erfinden. Genau richtig. Oder ich bekomme Texte, und wo ich im Moment gar nichts mit anfangen kann, die mir zwar sympathisch sind, aber ich kann sie nicht in Musik umsetzen. Ja. Zum Beispiel von einem Menschen, der krumm ist, der behindert ist. Und als eine alte Freundin starb, die von Kindsbein an Hüftleiden hatte und ich gebeten wurde, da auch auf der Beerdigung was zu singen, da fiel mir nachts dieser Text ein und da habe ich den vertont. Ja. Über Nacht und Über Nacht, ja. Und war das genau die Zeit, in der Sie bei diesem Barden-Festival waren? Das war später. Das Barden-Festival war, ich war 78, dann war ich 80 und 82 war ich auch nochmal da. Aber dann mehr mit hochdeutschen Sachen eigentlich, weil man ja die Sprache hat eben nicht so versteht. Ja. Jetzt hat sich das ja sehr gewandelt dann auch inhaltlich. Ja. Sie sind dann immer gesellschaftskritischer geworden. Und wodurch wurde das auch noch ausgelöst? Ja, immer durch Menschen, also die mich beeinflusst haben, die mich beeindruckt haben, die mich fortgebracht haben, die mir Ideen geliefert haben. Also Lilian Westphal zunächst, die ich in der Kur traf. Also sie selbst war Schauspielerin, sie führte Regie, machte Theater, hatte Texte geschrieben, zum Beispiel das Lied Kommst du zu mir, komm ohne deine Lügen. Ach, das ist aber ein toller Text. Oder das Lied vom Bart, wie Männer so immer so und so äußerliche Kriterien so als Merkmal setzen. Übrigens, ich finde es sehr toll, dass Sie einen lilafarbenen Pullover anhaben. Möchte ich ein großes Kompliment machen, meine Farbe. Ja, und dann habe ich gedacht, der Text heißt, ich bin nur verrückt nach einem Bart. Mich interessieren auch nicht die anderen Kriterien. Dann kam Barbara von Selle dazu, die 1975 Frauenbeauftragte war in Land Nordrhein-Westfalen. Das war das Jahr der Frau. Und sie ist ja dann im Jahr selbst auch noch zurückgetreten, weil das noch nicht die Zeit für die Frauen war, um was zu bewirken. Sie sprach mich dann, ich lernte sie dann kennen, auch wieder, Zufälle gibt es nicht. 1978 war das auf einer Veranstaltung statt, wo ich für Sekretärinnen sang zum Jubiläum. Sie war damals Frauenbeauftragte für die Stadt Köln, also für die Frauen hier in Köln. Sie suchte eine Liedermacherin, um auf Tournee zu gehen. So ging ich auf Tournee und so entstanden Texte mit Barbara von Selle. Ja. Ne?
Sie sagen, Zufälle gibt es nicht. Ich finde das nicht. Es ergibt sich. Sie sind da. Und da muss man sie greifen. Die Begegnungen sind da. Und manchmal frage ich mich, ist es ein Zufall? Nein, ich finde, es ist eine Vorherbestimmung. Ich weiß es nicht. Ich ergreife dann das beim Schopf. Ja. Was für mich, ich bin ein neugieriger Mensch und wenn jemand auf mich zukommt, ja, das interessiert mich. Manchmal bin ich auch mit auf die Schnauze gefallen, aber gut, okay. Das gehört ja dazu. Das gehört dazu, ne? Und Geklüngel gehört natürlich auch dazu, ein bisschen. Ausräumen von Schwierigkeiten im Vorfeld der Entscheidung, hat unser Oberbürgermeister Norbert Burger immer gesagt. Klüngel ist, man kennt die Menschen und ja, man geht drauf ein, aber nie zum Schaden von anderen. Also Antwerpes hat eine andere Erklärung dafür, eine andere Definition dafür gefunden. Die zwei Leute einigen sich auf ein Geschäft zu Ungunsten eines Dritten. Nein, also eine Hand wäscht die andere. Eine Hand wäscht die andere. Also Dritter ist geschädigt. Also, dass man jemandem hilft und dass man vielleicht auch was zurückbekommt. Ich Ja. denke, man darf nichts erwarten, dass man zurückbekommt. Man bekommt es in der Regel von anderen Menschen zurück und nicht von denen, wo man es vielleicht erhofft. Aber um einen anderen zu schädigen, also das wäre also unmöglich. Das könnte ich nicht. Da würde ich auch auf einen Auftritt verzichten. Und ich habe auch schon auf Auftritte verzichtet, wo Klüngel im Spiel war. Ja. Und dann habe ich eindeutig gesagt, das kann ich nicht machen. Ich habe den abgesagt, den Auftritt. Es waren andere Leute leider mitbeschädigt daran. Es war auch finanziell ein Verlust. Ich habe gesagt, halte unbedingte Treue. Das ist eins meiner positiven Sachen zu Menschen. Ja. Und wenn da irgendwas passiert, was nicht in Ordnung ist und andere dadurch geschädigt wird, dann kann ich das nicht. Ja. Sie stehen für bestimmte Dinge. Ja. Was würden Sie sagen, für welche Lebensphilosophie stehen Sie? Sie haben es ja schon angedeutet. Also Ungerechtigkeit, Intoleranz, Vorurteile. Das sind Sachen, wo ich gegen ankämpfe. Soziales Umfeld, Gleichberechtigung von Mann und Frau, Umweltprobleme, die in Massen da sind. Gerade was Köln betrifft, man versucht zumindest jetzt die Autos mit dem Katalysator nur reinzulassen. Ich finde das eine vernünftige Idee. Es wird so viel an Umweltverschmutzung geleistet. Wir machen es alle, was Verpackungen sind. Ich will mich da um Gottes Willen nicht aufs Schild, mich als auf so Ross setzen. Ich bemühe mich. Und da sind aber auch andere Menschen da, die einen regulieren. Und das finde ich immer toll. Ja. Und apropos Schicksal und Zufall, ist die Farbe lila zufällig oder hat die mit der Emanzipationsbewegung dann doch zu tun? Nein, es ergab sich nachher so, aber da gab es noch gar keine Emanzipationsbewegung. Als meine Eltern mir eine Badetasche schenkten, das muss vor 30 Jahren gewesen sein, denn seit 1980 ist die Farbe irgendwie im Spiel. Pink, lila, Fliederfarben. Diese Badetasche fand ich furchtbar. Also die Form der Badetasche war ganz schön, aber dass die lila war, diese Farbe gab es damals eigentlich überhaupt gar nicht. Warum meine Eltern mir die geschenkt. Also nicht so, dass man da das Badetasche verwendet, die fiel ja auf. Schrecklich, die habe ich weggestellt und irgendwann fehlte mir eine Tasche, um irgendwas einzupacken. Dann nahm ich die, ging unter Leute und das ist aber eine schöne Farbe, die würde dir, glaube ich, stehen. Und so ganz allmählich kam das immer mehr dazu. Aber Zufälle gibt es nicht. Vielleicht haben Sie auch gedacht, ich nehme die Tasche und damit falle ich auf. Ich weiß es nicht. Gut, jetzt falle ich so auf, ich kann nicht machen, was ich will. Sie fallen so auf? Ja, ich falle so auf, ja. Ne? Sie tragen wirklich nur lila und rosé und das ist unglaublich. Das zieht sich fort bis zur Handtasche etc. Ja, das zieht sich fort bis zur Handtasche, genau, die ich auch jetzt geschenkt bekommen habe. Ist interessant für Leute. Ich meine, es geht einem ja selbst und man weiß, es sammelt irgendjemand was. Dann hat man es ja viel einfacher, einem was mitzubringen, zu schenken und so. Und die Sachen, die ich jetzt hier anhabe, gut, Sie können sagen, ist Zufall, aber auch das, die Jacke, eine Freundin rief mich an und sagte, ich habe da eine Jacke im Schaufenster gesehen, das müsste deine Größe sein, kann ich die kaufen? Ja, bitte, prima. Den Ring habe ich mir irgendwo auf einem Markt gekauft, im Urlaub, die Uhr in Vancouver am Flughafen, das ist ein Ring aus Mexiko von Freund, das haben 2 Schülerinnen mir gemacht. Das sind Sachen, hier, die Ringe sind auch geschenkt. Ich nehme das auf, ich kaufe natürlich auch viel selbst, aber Leute freuen sich, mir auch sowas zu schenken. Ja. Das sind also auch lila Blumen und so in der Richtung. Ne? Also eine Farbe, die man ursprünglich gar nicht mag so und nachher so sehr liebt, dass sie überall im Leben vorkommt. Ja, die Frauenbewegung, Sie fragen, natürlich kam dann diese Bewegung dazu, wo man lila trug, aber das hatte ursprünglich eigentlich gar nichts damit zu tun. Ich habe das auch nicht deshalb weitergetragen. Bin all meinem Stil dann auch treu geblieben. Ja, gibt es auch einen Text dazu? Ja, Hücktrare ich, Evi Steigmann hat mir mal einen Text dazu geschrieben, Hücktrare ich, lila Söck und sowas alles in dieser. Ich habe das mal vertont, aber dann, ich weiß gar nicht, warum habe ich das dann irgendwie wieder fallen lassen, dieses Lied. Ich sollte nochmal Ihre Anregung aufnehmen und das vielleicht dann doch nochmal singen. Vielleicht mache ich das bei der Veranstaltung zum 30-Jährigen. Und wie ist das denn prozentual von den selbstgemachten Texten bis hin zu Texten, die Sie sich noch schreiben lassen? Heutzutage? Unterschiedlich. Ich würde mal sagen, mehr eigene Sachen. Ja.
mehr Ideen, die kommen. Vieles nehme ich auch selbst auf. Nehmen wir mal ein Beispiel, zum Beispiel von der Riyad Knef, die Roten Rosen. Das Lied mag ich sehr gerne, weil das auch die Lebensgeschichte auch ein Stück von mir beschreibt. Ich will weitergehen, auch heute will mich nicht fügen, mich nicht begnügen. Und wenn ich so Texte finde, Lieder finde, die auch mit der Musik dann schön sind, dann denke ich, ach, das könntest du dann vielleicht auch vielleicht interpretieren. Und dann ist natürlich die Sache die, dass ich das ja nie so singen kann wie Hildegard Knef. Ich muss das in meine eigene Situation hineinpacken. Oder dieses How, Where, When, diesen Pahel bekam. Und das ist eine Herausforderung. Das muss ich dann so singen, dass es dann zu meinem eigenen wird. Also es hält sich dann die Waage zwischen eigenen, fremden, neuen, auch zwischen Kölsch und Hochdeutsch hält es sich die Waage. Und das hängt damit zusammen, wo ich singe. Singe ich hier, kann ich ein reines Kölsches Programm machen. Singe ich außerhalb, muss ich es natürlich mischen, obwohl die Themen auch gleich sind. Also es überdeckt sich vieles dann in den Themenbereichen. Gut. Wir gehen da gleich nochmal in die Sache rein. Wir machen jetzt erstmal eine kurze Pause. Bis gleich. Stadtgespräch. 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 Meine Damen und Herren, Monika Kampmann, die Liedermacherin, ist zu Gast hier im Stadtgespräch im Kölner Hyatt. Und wir waren eben stehen geblieben bei Hildegard Knef und ihrer Vertonung. Also sie hat sie inspiriert. Jetzt wollten Sie ja auch gar nicht in die Fußstapfen treten. Sie haben gesagt, ich kann ja nicht singen wie, sondern Sie wollten es natürlich auch nicht. Und ich komme noch mal auf dieses Badentreffen zurück. Das Badentreffen hat dafür hat zu der Begegnung geführt von Frau Malich auch. Die war nämlich auch da. Ja, Frau Malich war zu dem damaligen Zeitpunkt, ich rede jetzt von 1979, 80, 82, 84, 85, Leiterin des City-Treffs in Köln. Das war damals eine Einrichtung der Stadt, oder nicht, ist eine Einrichtung der Stadtsparkasse, war damals am Neumarkt gelegen. Und Frau Malich war die Veranstaltungsfrau, die alle möglichen Veranstaltungen machte und hatte mich auch mit Singen hier in Köln schon kennengelernt und hörte vom Badentreffen. Und mit ihrem Mann bin ich dann nach Nürnberg. Ich sang dann ja, wie üblich. Und sie sah sich das an und sagte, das finde ich interessant. Könnten wir so ein Treffen, und zwar als Mundart-Festival auch in Köln initiieren. Und ich kannte ja nun die Kollegen und Kolleginnen, die sangen ja nicht alle Mundarten aus den einzelnen Gegenden, sondern auch Hochdeutsch, aber wir haben uns hier dann rausgepickt. Ich habe das dann mit sozusagen inhaltlich geschaltet. Ja, und dann fand 1981 hier auf der Domplatte, war der Beginn, das erste Mundart-Festival hier in Köln statt, mit Liedermacherkolleginnen von Nord bis Süd, Westdeutschland. Das heißt, da etablierte sich das auch langsam und bekam positive Resonanz. Sehr positive Resonanz, auch von anderen Mundartlandschaften. Wir sind dann abends, wir haben das so gemacht, das war in Nürnberg auch üblich, dass man angesprochen wurde, abends in Kneipen dann zu singen. Und das haben wir hier auch gemacht. Wir sind dann durch die Kneipen dann gezogen mit Einzelnen. Ich hatte es natürlich am einfachsten, insofern durch die kölsche Sprache. Ich konnte die Leute begeistern. Andere waren dann etwas skeptisch, wenn man von Norddeutschland dann so Lieder sang und ging dann in eine Kneipe oder so. Und wir waren im Klimperkasten beim Sion, kann ich mich noch erinnern. Ja. Und das waren interessante Begegnungen eigentlich. Ne? Hängen wir Kölner denn da ein bisschen zurück, also dass wir dazu nicht früh genug gestanden haben und dann die Nürnberger vielleicht ein bisschen weiter vor waren? Oder auch die Berliner? Ja. Ich habe so ein bisschen den Eindruck. Ja, das Badentreffen war natürlich in der Regel auch mehr Hochdeutsch. Also es war gar nicht so als Mundart-Festival ausgerichtet. Und wie gesagt, Festivals hier in Köln gab es nicht, haben Sie völlig recht. Das Mundart-Festival war das einzige, was in dieser Richtung damals ab. Wolfgang Niedecken sang dann zum Beispiel noch mit der Gitarre alleine. Das war also diese ganze Phase jetzt. Ist auch leider gestorben. Das gibt es leider auch nicht mehr. In Köln gibt es es nicht, auch Mundart-Festivals, wo ich sonst gesungen habe. Ich bedauere das sehr. Auch die Kollegen sieht man dann nicht mehr. Es ist alles leider ausgestorben. Ja. Jetzt haben Sie dann nach den 70ern, in den 80ern auch nochmal eine wichtige, nicht zufällige Begegnung gehabt mit Frau von Sell, Barbara von Sell. Barbara von Sell, ja. Was ist da passiert in der Zeit? Ja, das war dann auch Zufall, kein Zufall passiert. Sie sprach mich an bei einer Veranstaltung und andere Menschen sagen, du musst unbedingt die Barbara von Sell kennenlernen. Die könnte dir irgendwie weiterhin, die sucht immer Menschen, die sie fördern kann. Sie macht eine Tournee. Das wusste ich ja zu dem Zeitpunkt noch gar nicht. Also sie war auf jeden Fall Vorsitzende der Kölner Frauenvereinigung. Das ist immer jemand anders, das wechselt parteipolitisch ab, das wechselt, ob das die Gewerkschaftsfrau ist oder was. Sie war es. Und ich treffe sie bei einer Veranstaltung, 10 Jahre Bund der Sekretärin, war das im
weiß ich wo, ist auch egal jetzt. Auf jeden Fall, sie ist da und sie suchte jemand. Und sie hat auch von mir schon gehört. Und sie hört ein Lied von mir, nämlich Alt-Kölle. Et war jessi krumm und schmal. Und sie ist Berlinerin. Sie hat das völlig gar nicht richtig verstanden. Aber sie empfand die Atmosphäre, weil sie ja eben sagt, man versteht es nicht, die auch bei den Folklore-Titeln. Sie hat gesagt, oh, das ist, glaube ich, eine Frau, die spreche ich an. Frauen gab es ja auch selten in diesem Bereich. Und es ging darum, das war im Jahre 1984 für Katharina Focke, eine Europatournee zu machen. Also Europawahlen waren da und Katharina Focke, die Spitzenfrau der SPD, hatte sich etwas Verrücktes ausgedacht, eine ganz andere Form von Tournee, Frauen auf Touren. Sie hatte einen Wagen sich vorgestellt, den man umbaut, man fährt in die Fußgängerzonen rein. Einen Wagen. Also die hatte einen Wagen, den man umbaut, wo man die Bühne ausklappen kann und man geht damit in die Fußgängerzonen rein. Und die Frauen, die für die SPD kandidieren, die kommen nach vorne und diskutieren mit diesen Menschen. So. Gisela Marx machte damals die Moderation, die war auch schon gefunden, Barbara von Sell organisierte das Ganze und jetzt wurde eine Liedermacherin gesucht, die morgens um 9 Uhr singen konnte, die sich auch traute, auf der Straße zu singen, die Lieder zum Thema hatte. Ich hatte überhaupt keine Lieder zu dem Thema zum damaligen Zeitpunkt. Ich war nur auserkoren, weil ich halt eben, ich könnte das schon machen, die wäre vielleicht die Richtige. Ich wurde also gefragt. Sag ich, ja, das wäre ja mal eine Idee, Politik mal hautnah mitzuerleben, von meinem Stuhl aus, wo ich dann da immer saß. Ja, und dann habe ich zugesagt, sage ich, das mache ich. Und und dann haben wir überlegt, welche Lieder denn im Himmels Willen? Da mussten ja Lieder, die zum Thema passen. Aber von Sell sagte, ja, ich kann keine Folklore singen, kölsche Lieder kommen nicht in Frage. Diese kritischen, ich hatte zwar zeitkritische Lieder, aber die waren ja für sowas, für die Themen überhaupt nicht akzeptabel. Ja. Und so kamen dann Lieder wie erstens Mark Trauer was zu, Solidarität unter Frauen. Das ist auch bis heute noch ein heißes Thema. Anna geht noch zum Sozialamt, die geht heute noch zum Sozialamt, die nicht versicherungspflichtig ist. Dann auch positiv, tu was, dann tut sich was und das macht Spaß. Man wollte die auch munter machen. Also wir sangen also Themen, ich sang dann musikalische Kommentare zu Themen, die vorher diskutiert wurden. Die Leute standen, oh, die singt ja gerade das, was diskutiert worden ist. Oder vom Hermann Hartmann, vom neuen Mann, der doch für die Gleichberechtigung ist. Das war witzig, ironisch und das passte dazu. Und die Frauen haben auch mitgesungen. Europalied haben wir natürlich dann auch kreiert. Und so zog sich das immer fort. Das ging dann über Landtagswahlen bis hin zur Bundestagswahl. Ich habe sehr viel dadurch gelernt. Ich habe sehr viele Menschen kennengelernt, nicht nur auf der Straße, sondern sehr viele Politikerinnen, sehr viele Politiker. Und es ist ganz interessant, das auch mal zu verfolgen. Das ist für mich interessant. Viele von den Frauen sind heute in Spitzenpositionen. Viele sind Menschen noch geblieben. Ja. Bei einigen kann ich es leider nicht sagen. Ja. Mit Katharina Focke, die Wahl wurde ja auch gewonnen. Die wurde gewonnen, ja. Schreiben Sie sich das auch so ein bisschen zu? Auch Katharina Focke ist so eine starke Person, muss ich sagen. Die hätte auch so die Wahl, also wenn die aus ihrem Wagen stieg, die sah genauso aus wie auf dem Plakat. Und dann stand die da und da waren alle sowas von verblüfft. Die hatte eine rhetorisch, die war so begabt. Die schlug also alle Männer, Frauen. Das war fantastisch, mit der da auf Tournee zu gehen, aber auch mit anderen, die heute in Spitzenpositionen sind. Ja. Und Sie haben es eben angesprochen, die Solidarität unter Frauen, das ist ein heißes Thema. Was hat das jetzt zu bedeuten? Ja, das ist ein heißes Thema, weil es leider immer noch nicht ganz Realität ist. Es ist so, wie spricht die, wie sieht die aus, was hat die an? Anstatt einfach zu sagen, traue was zu, sie ist wie du. Und solange wir Frauen das nicht machen, einfach untereinander solidarisch sind, wird es auch keine echte Gleichberechtigung geben. Wenn Sie den Zeitartikel von letzter Woche gesehen haben, all die Frauen, die abgebildet waren, wenn da die Frau Will sagt, ich sitze mit Moderatoren irgendwo, sitze ich da rum, da kommt ein Mann rein, ach so, hier ist ja keine. Heute noch. Die Frauen waren aber solidarisch und das finde ich toll. Und es wird auch immer weiter, in meinen Berufen, da gebe ich die Hoffnung nicht auf. Wie erklären Sie sich, dass die Entwicklung da so langsam ist? Wie erklären Sie sich das? Weil Frauen, glaube ich, nicht gelernt haben, sich wirklich, oder zu spät gelernt haben, sich zusammenzufinden. Sie oft Einzelkämpferin waren. Ich weiß das von vielen Gleichstellungsfrauen, für die ich gesungen habe, für viele Bürgermeisterinnen, die dachten, wenn ich scheitere, dann bin ich alleine. Als sie sich zusammengeschlossen haben, gab es ein Solidaritätsgefühl dann schon. Dann kam natürlich auch der Konkurrenzkampf. Der ist, wenn ich gegen einen Mann antrete, das haben mir Frauen auch erzählt. Ich habe das in meinem eigenen Beruf als Lehrerin ja auch, das habe ich nie erlebt, Gott sei Dank. Aber das haben mir die Frauen erzählt. Wenn ich gegen einen Mann antrete, oh, ist ja eine Frau, ist nicht so schlimm. Aber gegen eine Frau anzutreten, das muss Frau auch lernen. Und da dann noch solidarisch zu sein, ist nicht ganz einfach. Ja. Gut, Sie sind dann nach diesen Wahlkampfgeschichten haben Sie sich mit der Frau Ingrid Ittel-Fernau zusammengetan. Ja. Ingrid Ittel-Fernau habe ich kennengelernt, auch Zufall oder kein Zufall, hier in einem Kölner Hotel, weil Gepa Maibaum damals Bürgermeisterin war. Und die hat gesagt, so, da sind wir nämlich beim selben Thema, wir wollen doch mal sehen, was Männer können, Netzwerke spinnen, das können wir auch. Ja. Lud also ein
kreuz und quer. Also sie hätten da genauso sein können wie Alice Schwarzer, wie eine Gewerkschaftsfrau, alt und jung traf sich, Politikerinnen, bildende Künstlerinnen, aus allen Bereichen waren die Frauen da. Es gab immer ein Thema, wo man sich darüber unterhielt, sich austauschte, man stellte sich auch vor und da wusste man, ach, die kommt das, die macht dieses, das sind dann diese Netzwerke wieder, die man dann auch spinnen kann. Wir haben von Klüngel gesprochen, aber das ist dann der positive Klüngel. Man kennt jemand und man kann den Menschen ansprechen, kannst du mir helfen? So. Und in diesem Zusammenhang stellten wir uns vor, und Ingrid Ettel-Ferner war damals stellvertretende Schulleiterin am Gymnasium in Weiden und erzählte, dass sie mit Asbestproblemen zu tun hatte und musste das bewerkstelligen. Baracken wurden aufgestellt und ich war damals an der Gesamtschule Höhenhaus, hatte damit auch zu tun, mit diesem ganzen Theater Formaldehyd. Und so kam er erstmal ins Gespräch. Und ja, so ergab sich, ja, ich mache Musik, was machen Sie denn? Ja, ich bin Schulleiterin, also stellvertretende später Schulleiterin und ich mache so gerne Musik. So, und dann kam, ach, können wir nicht mal was musikalisch zusammen machen? Ich hatte ja bis dahin nur meine Gitarre. Ich trat zwar schon mal mit dem Folklore-Spielkreis vom Gerold Kürten auf, aber sonst alle Einzelkämpferinnen auf meinem Stuhl. Aber ja. Moment, Sie hatten auf jeden Fall schon Markenzeichen. Sie hatten den Hocker. Den Hocker hatte ich ja, meinen eigenen Hocker, den hatte ich ja. Ja, signiert, glaube ich sogar, oder beziehungsweise mit so einem kleinen... Ja, da steht dann unten was drunter, Besitzer Monika Kampmann, das aber nicht, weil ich das eigentlich wollte, sondern als ich beim Gürzenich mal bei einer Veranstaltung aus dem Raum ging und gegenüber trafen wir uns noch in der Kneipe und ich nahm dann meine Gitarre mit und meinen Stuhl und stellte das alle so neben mich, weil es war für mich ja völlig gewohnt, sowas zu machen. Und ich verließ die Kneipe, wieder hatte schon ein Taxi bestellt, der Kofferraum war auf, ich stellte da alles rein, da kommt der Wirt raus, die lassen sofort meinen Stuhl hier. Die starren auch so ähnlich aus, die Barocker, muss ich gestehen. Vielleicht das war mein eigener Stuhl und dann habe ich mir den signieren lassen. Mittlerweile habe ich dann auch noch einen lilafarbenen Stuhl. Er hat es Ihnen dann auch geglaubt? Der hat es mir dann geglaubt und ich meine, der war so abgegriffen zum damaligen Zeitpunkt schon. Also das gut. Das waren meine beiden Utensilien, Stuhl und Gitarre. Ja, Moment, und Ihr Auto, ne? Der Käfer, oder? Ach, der Käfer. Ach Gott, ja, den habe ich ja fast ganz... Wir sind aber gut informiert. Ich hatte einen VW-Käfer, ja, mein erstes eigenes Auto von meinem Vater damals abgekauft. Ich war auch stolz darauf, ich wollte ihn nicht geschenkt bekommen, ich wollte ihn kaufen. Und dann, ja, Zufall, kein Zufall, Aufkleber. Weiß ich, was es für Aufkleber gab, die ich geschenkt bekommen habe, die mir vielleicht vom Köln natürlich, Köln, Mund und so weiter. Und immer mehr kamen da auf Aufkleber drauf. Und dann schenkten mir natürlich die Leute auch Aufkleber. Lila gab es da gar nicht keine, es gab Aufkleber, ich klebte das Auto voll. Und der VW hat ja der alte VW-Käfer, diese wunderschöne Form mit dem Buckel. Das machte sich wunderschön optisch. Und mittlerweile weiß ich auch, dass es sehr unterschiedliche Aufkleber gibt. Aufkleber, die schnell verblassen, Aufkleber, die lange anhalten. Und so bestrich ich meinen Käfer immer. Einmal im Jahr wurde der lackiert, ne, mit Klarlack. Und wenn ich irgendwo hielt, dann Leute schenkten mir Aufkleber. Ich stand hier auf der Domplatte beim Mundart-Festival. Alles wurde bestaunt. Der war dann auch mal im ADAC in der Zeitschrift drin, irgendwie als Käfer. Ich musste ihn leider abgeben, weil ja, irgendwann war das Auto so teuer geworden, dass es sich nicht mehr hielt und ist wahrscheinlich irgendwo verschrottet. Und es tut mir leid, ich hing an dem Käfer sehr. Aber da war es auch wieder so, man fuhr nicht alleine. Ich fuhr nicht alleine. Ja. Es fuhr ja alles mit. Immer freundlich. Also da konnte ich mir nicht erlauben, mal mutig im Auto zu sitzen. Das ging nicht, ne? Und mit der Ingrid Ettel-Ferner, da waren wir eben auch stehen geblieben. Da haben Sie, wie war die Aufgabenverteilung? Sie hat die Arrangements? Ja, das war 93. Das fing also erstmal ganz langsam an. Sie hatte dann mich mit dem Klavier begleitet und es wurden verschiedene Stücke, wo ich erst mit der Gitarre sang, wurden dann auf Klavier übertragen oder mit Gitarre und Klavier zusammen. Das ging ja auch. Dann kamen neue Sachen dazu, die man eben nur reine Klavierstücke waren. Und dann war ich auch gezwungen, von meinem Stuhl runter zu gehen, was ja auch nicht einfach ist. Man sitzt auf dem Stuhl, hat die Gitarre vom Bauch. Die Menschen, die in die Veranstaltung kommen, können sich das vielleicht gar nicht so vorstellen, dass man ja dann auch ein Stück Hemmungen verliert. Ja. Aber jetzt steht man da, ne? Vor der Klasse zu stehen ist ja kein Thema. Da. Und das habe ich auch... Für Sie nicht, weil Sie gewohnt sind an der Öffentlichkeit. Ja, aber diese Bewegungen, das ist schon was. Das hat Barbara von Sell mir beigebracht. Die hat mich da auch wirklich ein Stück trainiert, weil sie auch Schauspielerin und Tänzerin war. Ach, Sie haben sich da richtig coachen Ja, das habe ich lassen. schon gemacht. Das musste einfach. Das fing mit dem Stuhl an. Man ging um den Stuhl erstmal rum einfach. Ja, das ist technisch ganz gut geschickt gelöst gewesen. Ja, und Ingrid Ettel-Ferner nahm dann immer mehr andere Funktionen an. Es kamen ja immer mehr Auftritte dazu. Das ging über die ganze Bundesrepublik. Es wurden Aufträge. Jeder Auftritt zieht normalerweise einen neuen nach sich.
Ja, und ich war ja dann auch, ich bin ja jetzt auch noch im Schuldienst und dann wurde morgens angerufen und wie sollte das gehen? Das machte damals die Barbara von Sell, dann übernahm es die Ingrid, macht jetzt alle die ganzen Verträge, die Termine, sie macht im Computer die ganzen Plakate, also Management im Grunde genommen hier und ja, nicht nur, dass sie die Begleitung macht, das ist natürlich das auf der Bühne das Entscheidende, sie spielt dann auch Flöte dazu zur Weihnachtszeit, wir machen auch Texte jetzt, die neuerdings in die Programme hineinkommen, auch da wechseln wir uns in Texten ab, so in dieser Richtung läuft es. Also unersetzlich, ich meine, ich kann noch alleine auftreten, das ist nicht das Problem, aber es ist eine unheimliche Bereicherung, dass wir beide das dann im Team dann auch machen können. Auch im Senftöpfchen werden auch im Sie Senftöpfchen, ja. Also Senftöpfchen ist jedes Jahr einmal. Also das ist ein Muss bei Alexandra Kasten, immer die Premiere fürs neue Programm. Senftöpfchen ist die Atmosphäre in Köln neben der Philharmonie, wenn ich das so sagen darf. Senftöpfchen ist die Adresse und das ist was ganz Besonderes. Und Alexandra Kasten hat dann auch gesagt, bei mir machst du die Premiere und so ist es jetzt auch 30 Jahre ist Premiere bei Alexandra Kasten, klar. Sehr schön. Ich frage mich nur, wie Sie das vereinen. Sie haben ja auch eine Produktionsfirma in den 80ern aufgemacht namens Schnecke und Sie sind eben Oberstudienrätin. Wie schafft man das alles? Die haben, glaube ich, auch mit der Kölschen Sprache, da haben Sie auch eine Einführung gemacht uns in dieser Akademie der Kölschen Sprache. Da sind Sie also die Firma, die heißt also Schnecke, die habe ich mit Barbara von Sell damals gegründet. Wir haben die Firma deshalb Schnecke genannt, das heißt, es ist Barbara von Sells Idee. Das Zeichen sieht ja aus wie eine Schnecke. Wir hatten damals Schallplattenproduktion, es gab noch keine CDs. Die Schnecke ist rund wie eine Schallplatte. Sie geht langsam voran, wie wir in dieser Bewegung in der Frauen- der Gleichberechtigungsfrage 1980 auch langsam gingen. Aber die Schnecke hat ein sehr interessantes Merkmal. Sie ist nie spurlos. Das haben wir immer gedacht, dass wir das dann auch nicht sind. So haben wir das bis heute beibehalten. Ich habe mich einige Jahre beurlauben lassen. Da war ich also ganz raus, habe nur eine Musik gemacht. Und dann fehlten mir da wieder die Kinder, mit denen ich natürlich auftreten konnte. Ich habe also 1980 die erste Kölsch AG hier in Köln gegründet und Kinder gehörten immer zu meinem Leben dazu. Ich habe keine eigenen, aber die Kinder, mit denen ich auf die Bühne dann gehen konnte. Ja, wie sollte ich das machen? Also das wäre ja unverantwortlich gewesen. Und dann habe ich dann diese Kölsch AG da gemacht und habe aber dann darauf spekuliert, das gab es damals auch schon, Teilzeit zu machen. Es gab Teilzeit, wenn man Mutter war oder kranke Eltern hatte, die man versorgte. Und dann gab es einen berühmten Paragraph 78b in Nordrhein-Westfalen. Und sobald der rauskam, das war so 77, 78 um den Dreh muss das gewesen, habe ich sofort gedacht, jetzt gehe ich auf Teilzeit. Und dann ging auch beides zu vereinbaren. Ich konnte da in der Schule mit den Kindern arbeiten, die ich dann vormittags im Mathematikunterricht hatte, 5., 6. Klasse. Ich legte auch Wert bei den Kleinen drauf, die konnte ich dann für die Kölsch AG begeistern, machten morgens Mathe und abends standen wir dann auf der Bühne. Ne? Und das war schon eine Begeisterung. Das hat bis heute angehalten, aber ich kann nur, auch selbst mit halber Stelle, niemals alles alleine machen. Deshalb ist Ingrid Ittel-Ferner unentbehrlich, weil sie das andere macht und ich könnte das auch. Ich habe es auch teilweise in meiner Beurlaubungszeit alleine gemacht, aber das geht nicht. Also nur diese Kombination ist überhaupt denkbar. Ne? Und Sie haben nie daran gedacht, nur eins zu machen von beiden? Ja, das habe ich 6 Jahre lang gemacht. Und ich habe gehört, dass Sie ja auch in der Kulturszene tätig sind, dass Sie auch singen. Das finde ich schon mal ganz toll. Muss unbedingt mal zu Ihrer Veranstaltung kommen. Doch, das darf ich sagen hier. Das darf ich sagen. Also Riefert lohnt sich vielleicht sicherlich auch mal anzuhören. Jetzt geht es ja nicht um mich, sondern um Sie. Aber ja gut, aber Sie machen das schon toll, so wie Sie einen so herauslocken. Ich habe dann das mit den Kindern ja auch gemacht und mit der Ingrid, es ist zu kombinieren. Ich habe es 6 Jahre lang gemacht, es fehlte mir dann aber mit der Kultur. Es war eine Zeit lang, und es ist ja heute noch so, dass Kultur doch nicht so finanziell unterstützt wird. Und ich meine, ich muss auch dann sehen, dass ich irgendwo da zu Potte komme. Und dann habe ich gedacht, so, dann gehe ich wieder in die Schule rein mit halber Stelle, kann aber dann mit den Kindern weiterarbeiten. Beides lag mir dann auch am Herzen, mit den Kindern es zu machen und auch wieder zu unterrichten. Und das geht zu kombinieren. Ich denke auch heute noch darüber nach, vielleicht noch mal in die Beurlaubung zu gehen. Das könnte ich machen, da habe ich auch noch Gelegenheit zu. Ich schwanke hin und her. Manchmal denke ich, ach Gott, die Kinder sind toll, die Schule ist toll. Ich bin dann so im Stadtgymnasium Porz, ich fühle mich da sehr wohl, mit Kollegen und mit der Schulleitung, mit Eltern und Schülern zusammenzuarbeiten, auch mit der Kölsch AG. Aber manchmal denke ich auch, Hefte nachgucken, Konferenzen und alles, was so an Erlassen läuft, muss es sein. Da werden aber so einige Kinderherzen traurig sein, wenn die Sendung sich angucken. Ich hoffe, ich bin Fans von Ihnen, ich glaube, Sie sind auch Fans von mir. Das merkt man doch, oder? Ja, wir waren in Düsseldorf jetzt beim NRW 60 Jahre im Landtag, durften wir singen. Wir haben uns beworben, wir sind angenommen, 34 Kinder, 26 Erwachsene, mit einem großen Bus, der voll war, Eltern noch hinterhergefahren. Es ist eine tolle Truppe, die sich da abspielt und das gibt mir natürlich auch sehr viel, wenn ich das an die Kinder dann auch weiter und auch an die Eltern weitergeben kann. Ne?
So ist beides zu kombinieren. Da die kölsche Sprache, da die Musik und da auch mein eigenes, was ich dann mit Ingrid Edelfern ist im Studio auch dabei. Die spielt Klavier, das ist ja logisch und macht auch da die Organisation mit. Ne? Ja. Glauben Sie, dass Ihnen das auch wirklich geholfen hat, auf der Bühne stehen zu können? Auch dieses Lehrerdasein, oder inwiefern hat Sie das inspiriert für Ihren eigenen Sängerjob? Also ich denke, wenn Sie vor den Kindern stehen, ist das ja ein Stück auch wie Bühne stehen. Es ist ja nicht so, dass man da seinen Stoff da abspult, genauso wie auf der Bühne man das nicht kann, ich das auch nicht kann, das könnte ich überhaupt gar nicht, man singt und geht wieder. Nein, es ist ein Miteinander zwischen Publikum und mir selbst, und was ich singe, wenn ich das rüberkomme, das kommt ja dann auch wieder zurück zu mir und gibt neue Inspirationen für Texte, Anregungen und so weiter. Und so ist es oft in der Schule ja genauso. Ich vermittle zwar was, aber es kommt ja dann auch zurück. Sie haben es verstanden, Sie freuen sich dran. Es wird ich hoffe, dass ich keine Angst vermittle, dass ich also versuche, auf Kinder zuzugehen und ihnen Angst zu nehmen vor der Schule, gerade wenn die Frischen jetzt kommen von der Grundschule. Die sind auch so spontan, auch für Mathematik. Auch da können Kinder begeistert werden, wenn sie sehen, dass es ein Stück Lebenspraxis zum Beispiel. Kann ich mir gar nicht vorstellen. Doch, das kann ich Ihnen ein Beispiel sagen. Das ist ganz einfach. Vorgestern stand in der Zeitung, in der Lenzstraße das Stadion soll abgerissen werden. Und da stand dann drin, 1200 Quadratmeter oder 1800 Quadratmeter. Ja, was stellt man sich da unter einer Eisfläche vor? Ich laufe keinen Schlittschuh, ich kann mir überhaupt nichts vorstellen. Wenn aber steht, dass es damit zusammenhängt, dass also, wenn es 1800 ist, dass dann die Clubs trainieren können und anderes ist dann nur eben dafür da, dass eben das für einen Freizeitbetrieb ist. Dann kann ich das in die Schule mitnehmen, weil nämlich steht, was bedeutet das? Da wir in Flächenberechnung gemacht haben im 5. Schuljahr, kann ich sagen, Kinder, hört mal, das stand in der Zeitung. 1800 Quadratmeter Flächenberechnung. Wie setzt sie sich zusammen? Und dann sage ich Ihnen, 60 Meter lang, 30 Meter breit. Da kann man sich was runter vor. Ach, das ist ja interessant. So wird das hineingebracht. Oder jetzt 5. Schuljahr Stabdiagramme zeichnen, wenn Sie Ihre Tiere, was ist mein Lieblingstier? Dann kann man das in Diagrammen aufzeichnen. Das hat einen Bezug zum Leben. Und das ist dann einfach toll. Sie sind dann abends mit auf der Bühne oder vormittags. Zum Schluss dieser Sendung möchte ich Sie noch fragen, diese ganzen Dinge, die Sie brauchen, sind das Marotten oder würden Sie sagen, Sie halten sich daran auch ein bisschen fest? Der Hocker, dieses Lila, diese Gitarre, dieses Auto? Ja, da gehören noch Menschen dazu. Kommt alles dazu. Ich brauche das, glaube ich. Ich brauche vor allen Dingen die Menschen. Das ist schon mal das eine. Ich brauche meine Gitarre, meine eigene Gitarre. Ich brauche meinen Stuhl, ob der jetzt lila ist oder der andere ist. Es ist immer der gleiche Stuhl von der Form her. Ich brauche die Kleidung auch ein Stück. Ich gehe auch so, immer wieder. So wie ich jetzt angezogen, gehe ich auch auf die Bühne. Ich ziehe mich auch nicht um. Ich bin dann immer ich selbst, in meiner Person, mit allen Marotten, mit allen Fehlern, mit allen positiven, negativen Eigenschaften. Ich bin es. Und selbst mit meinen 60 Jahren, die ich schon geworden bin, jeder Tag ist ein Geschenk. Sehr schön, das ist ein schönes Schlusswort. Vielen Dank, Frau Kampmann. Das war Monika Kampmann hier im Stadtgespräch. Vielen Dank, meine Damen und Herren, fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal wieder im Hyatt. Tschüss. Stadtgespräch. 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 Stadtgespräch.